Bleib mal stehen, Kollege. Bruder, bleib doch mal stehen. Nikolas, wir kommen so nicht voran, wir kommen. Hallo und herzlich willkommen zur dritten Folge von Ark Tolu mit einmal natürlich der Dräge Morgen. und unserem wunderbaren CC, dem Clowns-Klon. Wäre. Ah ja, wir wollten umziehen, gell? Ja, ich pack schon die Viecher. Der Fridolin hier, wie machen wir den? Den Fährst klatsch mal auch auf. Ne, den fährst du einfach, oder, Nikolas? Hä? Moment, kurz, So. kurz. Junge, so? Lass mich- Was ist das denn? Ich würde Fridolin fahren, auf jeden Fall. Was ist das? Ich fahre Fridolin, aber Okay. warte jetzt kurz, ich muss noch. Wir sind noch nicht fertig, Bursche. Nein, ich weiß, ich hole gerade noch die ganzen Sachen vom Ich, Floß. Vom Floß. ich nehme hier auch mal alles rüber. Toll, ich habe einen kleinen Kohlhaufen aufgesammelt. Ich fahre mit dem Fridolin. Oder Freya Ferdinand? Wer ist der? Ja, komm, ich Fridolin. hier überlassen dir die Aufgabe mit dem Trabbeln. Okay. Boah, ist das voll. Ich sehe schon, es werden alle runterfliegen. Warte, haben wir alle neutral gepfiffen? Ich würde nicht neutral, passiv würde ich Passiv, ja, ich habe alle passiv jetzt Ja, gesehen. passiv mal. Hoppala. Ich wusste, was du meinst. Alle Also. fliegen runter. Wir können kommunizieren, ohne dass wir wissen. Ja, also ich wusste, dass du einfach das Falsche meinst. Das ist so wichtig. Wir kennen uns so gut. Ja. Alter, ich habe hier eine Haiarmee, die mich umbringen will. Ja, du bist 80 mal schneller. Deine Erfahrungen sind gut. Sogar wir sind schneller mit dem Floß. Wie gesagt, wir sind schneller. Boah, wir sind Ja, wir viele. sind immer Könntest du die schneller, außer vielleicht im noch, Wahlkampf. außer es kommt ein Alpha, Miguel, könntest du vielleicht nicht vor unser Boot locken? Da wären wir dir schon etwas dankbar. Danke. Der Alpha einfach. Oh Junge, Junge, nein, er kommt zu uns. Okay, er kommt nicht zu uns. Wir fahren einfach schön entspannt weiter. Wunderbar. Gut gemacht, Nikolas. Jetzt kommt plötzlich ein Wal. Ja. Wait a minute. Jakob. Ja. Ich habe dich gerade warnen wollen. Oh mein Gott, Leute. Ja, Oh mein Gott. das war's mit allem. Jetzt geht alles unter. Das war's mit allem, was wir je hatten. Junge. Kannst du den weglocken, den Kollegen vielleicht? Und das war's auch mit mir. Ich bin auf dem Vogel zum Glück nach oben irgendwie. Cool. Nice. Ja. Jo, Scheiße. ist ein Vogel in meiner Nähe hier. Ich habe keinen Plan. Okay, steht wirklich alles. Ich habe keinen Plan, wo du bist. Solange die Vögel überleben, bin ich happy. Ja, die sollten in der Luft sein. Ich habe die auf Passiv in der Luft gepfiffen, also das sollte nichts passieren. Ich habe jetzt hier einen Vogel von Nikolas. Ja. Könntest du mir einen bringen? Ich bin jetzt auf der Steininsel. Ich komme gleich, ja. Ich muss mich kurz Ausdauer laden und dann schaffe ich das, ja. Da ist der. Könnten Oh, die. scheiße, die Qualle. Die können wir nicht wegmachen. Ich pfeife jetzt alle Viecher. Die Vögel sollten zumindest mal hochkommen, ja. Passt. Ich bin hier beim Stegus. Ja. Ja, alle Tiere sterben jetzt, aber hier, Hallo. komm her. Ich glaube nicht, dass ich meine Sachen wiederkriege. Nee. Stark. Wo ist Michaela? Hier. Nee. Die Das sind die fliegt gerade. Vögel, die habe ich doch gepfiffen. Hast du die mir weggepfiffen? Ja, ja. Ja, jetzt bringt das eh nichts mehr, wenn wir mit dem Floß fliegen. Sind wir mal Genau. ganz ehrlich. Mit Floß fliegen. Junge, da kommt Ralf. Ralf, der hat überlebt. Ralf, die Legende. Unser Low-Level-Raptor. Ich bin stolz. Hier Bin stolz auf ihn. mit 100 Leben. Junge, Zuma hat's auch geschafft. Nice. Meine Güte, es war wieder eine Katastrophe hier. Ja, Ich bin gerade bei dem besten Varus-Spot auf dieser Welt. bei deinem. Ja. Du Dreckige. Ich bin nochmal stolz auf diese 10. Ich bin schon da. Ja, ich auch gleich.
Ich weiß gar nicht, wer da ist. Da ich der Erste Nämlich- hier bin, claim ich mir, Ah, ihr Pisser, Alter. So ein Dreckiger. ich claim mir das Ah, hier. ich glaube, wir werden hier, ich glaube, das wird in einem Stammeskrieg enden. Hm. Bürgerkrieg. Bürgerkrieg um die blaue Lagune. Also ich habe mir das hier claim- geclaimt. Nein, das kriegst du nicht, weil das ist der Hauptplatz, wo wir alle sein werden. Das ist der Space, der große. Das kannst du dich schön abschminken. Ich habe das hier geclaimt, da kriege ich Geld, Junge, Alter. er claimt Aber sich das- einfach die Plattform, wo wir Ich halt. claim mir das jetzt. Was? Das hier. Wo? Hier. Ja, das kannst du haben. Okay, dann sagt mal, was ihr euch alles claimen wolltet auf einmal. Die Plattform da oben ist das, wo wir die Hauptbase das, machen, das ist gell? unser Dreier-Ding, ja. Ich hätte gerne einen Para. Ah, so ein 33er, schon knackig schlecht. Nackig schlecht. Bin ich mir Ja. egal. Du willst da oben bauen, Jakob? Ich glaube, ich baue hier oben. Wir beginnen jetzt einmal die Mainbude zu bauen. Weil dann hat man hier alle, weil die Werkbank stehen, Ofen und alle Basic-Dinger. Ja, und dann kann man sich darüber mal leichter die eigenen Sachen craften. Ich würde sagen, wir bauen jetzt die Mainbude so halb auf. Und dann, Dann ja, so alle halb auf, ihre damit wir eigenen dann- Dinger und dann die Mainbude zu Ende. Ja. Fix. Ja, Zumindest damit mal wir Plattformen, jetzt alle ne? haben. Ja. Ja, Wände braucht man ja vielleicht erst Und später. die Mainbude soll ja schon fett werden, oder? Ja, eigentlich schon, oder? Und Wir sind jetzt einfach, beide neugierig, was da runterkommt, gell? ja, einfach Holz, oder? Ja, wir sind ja nicht im Kämpfen, also. Ja, passt. Die Tore würde ich halt fett Na, aus Stein fix. bauen. Ich würd schon aus Stein bauen, Bursche. Warum? Wirklich Stein? Weil, und vor allem im S-Plus-Modus, weil dann kannst du es zur Holzoptik machen. Nein! So habe ich Drecksraptoren mein Para ist tot wegen den Drecksraptoren. Junge, das waren 125er. Was seid ihr für Drecksviecher? Was ein Müll, der war 125. Junge, der war schon down, ich habe 10 Pfeile in den reingeschossen. Oh shit! Das ist so shit. Oh, der Terenzino ist wieder da. Junge, wie kommt der hierher? Ich hab den gefühlt nach Indien gelockt, im Grunde genommen. Ah! Nimm ihn weg! Weg. Nimm ihn weg! Wenn das nicht zu laggen würde, wenn ich leveln will. Hey, warum blockierst du mich, du blödes Viech? Wie es auch nur auf dich gehen möchte. Help me! Ja, im Wasser ist mir ein bisschen zu risky. Ein Lystosaurus. Ein Dreck. Und da ist ein Rex. Ehrlich jetzt? Ein Rex. Warum hab Und ich keine Cola? der Rex frisst meinen Para, den ich sehen wollte. Gut, das wird auch nichts. Wir schauen uns wieder um nach dem nächsten Para. Fünfer. Dreck. Oh nein, das ist das riesige Faultier. Jetzt müssen natürlich erstmal Kompis kommen, die mir den Braten Ah, versauen. den kriege ich heute einen 55er? Nee, gell, mit einer. Nee, nur mit Knüppel wird schwierig. Ich glaube so ab 40 hört's auf. Ich hab 24 Pfeile, wenn die wer will. Ich nehme alles. Du musst den Arsch ja bewegen. Ja, ich komme gerade. Ich brauche nur noch einen Bogen, fällt mir auf. Weil es ist ja nun mal alles weg. Mag jemand einen Gallimimus-Sattel? Nein. Einen Deodekuru-Sattel? Eben Ja. In Blau sogar. Ja, unbedingt. Doch? Ja, aber ich meine den anderen Sattel, dessen will. Achso, ja. Ich würde es auch so machen, dass wir alle unsere Dinger auf eine Ebene bauen. Also, dass sie zusammenklicken können. Die ganzen Häuser. Dass sie in einem Raster sind, weißt? Was ich meine? Nee. Naja, wenn wir jetzt die Hauptbasis bauen, ja? Dass du mit
Steinen es zum nächsten Haus verbindest und die Steine dann aufhebst mit Foundations, so dass es im selben Raster ist, dass es zusammen rastern könnte. Du Drecksvieh! Sorry, es war nur ein Vorschlag. Nicht du. Ich bin auf richtigen Sidequests unterwegs. Du kannst mich mal, du hässlicher, fetter Raptor, ehrlich. Ha! Was ein guter Schuss. So nämlich. Nein! Also, dich habe ich wirklich nicht gebraucht. Dich hat niemand gefragt, du dreckiges Drecksvieh. Krasse Beleidigung. Na, servus. So. Da geht's zu bei euch. Aber ich habe jetzt 2 Raptoren wieder gezähmt. Auf die Schnelle aus. Ich wollte die auch gar nicht, aber die haben mich überrascht. Und ja. Ich glaube, Okay. vielleicht sind sogar 3 Raptoren, wenn der eine auch noch irgendwo da umgegangen ist. Cool. Hier sind nur Bonus Paras. Wo ist denn der eine Raptor hingerannt? Ich habe hier einen guten Para gefunden. 123. 32. Dich habe ich nicht gefragt. Also nicht dich. Ich meine Dilo. Das ist nämlich ja. Ich meine den Dilo. Keiner traut sich mehr mit Jakob reden. Ja, das ist schlimm mit dem Kollegen. Es kam mir auch erst in dem Moment dann, dass es falsch verstanden werden könnte. Ich merke mir das jetzt. Jetzt müssen natürlich Fliegen kommen. Also langsam, das Spiel nervt nur noch. Weißt du, wie es mir geht? So. Dass ich gerade die coolste Zeit meines Lebens habe hier. Chillig Basisbahn. Urschöner Spot. Gib mich an. Tammy Lies. Du weißt schon, dass das genau so ins Video geschnitten wird. Ja. Tappe Wenigstens Java werden nicht Level- meine 27 Tote ins Video geschnitten. Aha. Nee. Wenn du meine Videos siehst, wirst du das Kotzen kriegen, wieso ich sterbe. Das kündigt Glaub mich ich- jetzt schon an. Ich glaube, ich werde nur lachen. Jo, Kalikotherium. Mag ich nicht, will ich gar nicht. Das zerstört alles, meinen ganzen Fortschritt wieder. Da hinten steht der Ali- Kollege. Es ist halt im Eingang, ich komme gar nicht durch, nämlich. Ja, das ist genau da, wo ich meinen sehen wollte. Welches Level ist das? Warum ist da jetzt ein Diplodocus? Mach den mal fertig, komm. Wusste ich es hin. Also das Spiel will echt nur noch nerven. Also das will auch. Ja, ich meine, es gibt sich Mühe. Na, wenigstens ist der nur Level 4. So. Was ist Natürlich bitte ein nicht, das- Kaliotherium oder so? Das sind diese Typen, die mit Schlamm werfen. Diese... Ah, die Kühe. Ja, genau, ja. Die Kühe. Die sind Die urstark. Bierkühe. Ja, ich weiß, sie sind urstark. Kann mir wer helfen mit dem? Weil das ist, ich komme nicht rein in den Eingang. Ich kann nicht, ich bin überladen. Dann versuche ich Ich, das hab eigene nur, Fass. ich baue hier Basis. Drecke, hilf ihm. Hier ist noch Ja, rum. warte. Attacke! Alle rein! Ja, da legt es echt immer drauf an, Alter. Ja, er macht es. Er will es haben. Ja, ich hab schon down. Die Raptoren sind Aber ziemlich gut. schießender Popel. So. Bin wieder im Paradies. Ich habe ja einen fetten 4 Dingenstreifen. Ich sehe es. gemacht. Sehr stark. Schau, ich habe auch ein bisschen was mitgebracht. Und die Drecke hat wieder gar nichts. Mein Fortschritt ist auf Minus, ob er anlangt. Renate, Sibyl und Vibeke. Wie Beke, Sibylle und Renate. Meine Güte. Sag mal, warum Ja. hast du eigentlich nur Weiber? Ich weiß nicht. Jakob zieht die an. Nur Mädels, Mann. Ja, das ist. Dann werde ich mich mal darum kümmern, ein bisschen Narkomittel ranzuholen. Und Nikolas, machst du mal einen Mörser vielleicht? Ich mach mir jetzt mal Öfen. Sehr cool. Okay, dann kümmere ich mich mal um einiges an Narkomittel, das kann ich gut. Ja. Ich mache gleich für uns alle was, also jeder kriegt 100 Narkopfeile oder so. Das ist sehr aufmerksam von ihm. Nice, danke. Du, wir haben einen Mitbewohner, wollte ich nur anmerken.
135. Willenberg. Was 135? Ah, so. Ja, ja, den habe ich schon die ganze Zeit am Schirm. Ja. Wie der einfach mal steht. Wie er auch beide umgedreht hat. Ja. Ich würde, Freunde, es so machen, dass hier. Schau mal, Jakob. Bist du da, Jakob? Oder bist du noch nicht da, Jakob? Er ist am Klo. Also im Heisel? Ja. Crazy. Der hat die schlechteste Blase und Stift der Mal, der, glaube ich, existiert. Hallo liebe Zuschauer, mein Name ist Sebastian Schulz und ich komme aus Schoningen bei Schweinfurt. Okay, Heute bin ich bei der Annette im wunderschönen Zeil bei Haßfurt. okay, und wo wollen wir die Werkbank stehen haben? Das heißt, hier, wo der Tisch ist, deswegen habe ich den Tisch hier platziert, ist dann die Wand nach hinten. Ah, okay. Ne? Das heißt, wir wollen auch hier so die Werkbank stehen haben, oder wie? Würde ich hinstellen nochmal, ja, für den Anfang. Hm. Heißt das dann Stairs hier? Stone, Stairs. Achso, da gibt's noch diese hässlich riesigen. Stone. Mein Englisch ist am Ende. Also ich finde bis jetzt war es gar nicht mal so schlecht. Ich habe entschieden, dass ich jetzt übrigens der Narkotik-Farm-Typ bin für immer. Nice. Ich werde Was sagst du bis jetzt? ich werde immer dafür sorgen, dass Narkotik hier ist. Braucht eh immer einen, der das macht. Ja, der bin ich jetzt. Wollen wir jetzt den Zementgedöns aufmachen? Ich brauche ein bisschen Zement. Ich bin hier mit dem Para, Äh. wenn mich der Der ist Biber angreift. Da ist ein ganzer Biber. Ja, der Para schafft das nicht. Auch wenn der Level 100 ist. Aber hier Ja, okay, ich komm im Sakko, aber ich würde dir raten, dass du dich schleichst. Ja, meine. ich sammle mal alles ein. Jetzt kommen sie alle. Schleich mich. Wie viele sind das denn? Einer. Mit Ja, 2000 der Leben. 135 ist auch da irgendwo. Kriegst du Damage? Deswegen ist der hat halt gleich mal 2200 Leben. Schauen wir uns das mal an. Was die Träger hier fabriziert. Junge, cool. Ich finde, das ist süß. Ja, Ich find's auch ganz cute. ich find's echt super. Voll cool. Danke. Da hab ich mir gleich Lob erschlichen. Dann verabschieden wir mal hier die Zuschauer an der Stelle. Danke fürs Zuschauen der dritten Folge von Arctoro mit der Drecke und mit dem Clowns-Klon. Ich wünsche noch einen schönen Abend. Ciao. Haut rein. Dankeschön, Pussy. Jetzt Glas gemacht? 900. Die Dräge? Er ist so fancy, Mann. Direkt, Bro. Direkt Glas.